Dornröschen. Mit Küssen, mit Kecken, Dornröschen zu wecken, schlug sich Dorn für Dorn ein Prinz nach vorn. Durch einen Rosenwald, Dornröschen. Dornröschen, halt! Aus! Denn ich komme bald. Ja, rief die Maid, die schlief im Traume tief, mich zu erlösen aus dem bösen Band, schöner Mann, komm an. Jahre vergingen. Im Winter hingen die Rosenblätter runter, litten unter der Kältemacht, sprossen neu, wurden wieder munter in des Lenzens Frühjahrspracht. Der Sommer kam, der Herbst erwich, der Winter wieder nahte sich, der Frühling ging. So sehr sich der in Liebe erglühte Prinz die Rosen zu Köpfen bemühte, bemühten sich die durch eine Hexe, bösen Fluch gewachsenen Gewächse, den Weg zu Dornröschen nicht freizugeben. Im Kampfe verging des Prinzen Leben. Da lag er, erstochen, erstickt und resigniert. Und er war nicht der Erste, dem das passiert. Gerippe neben Gerippe lagen sie alle, die es wagen wollten, Dornröschen zu befreien. Ach, sie dort zwischen den Rosenbüschen, die Gerippe reihen. Tote Königssöhne in Scharen, die allesamt gescheitert waren. Tot. Tot. Tod. Dornröschen in bitterer Not wälzte sich auf ihrem Lager, wurde mager, verlor an Gewicht, aß ja nicht, schlief ja nur in einer Tour, wurde dünner, die schöne Maid mit des Wartens langer Zeit. Was ist das? Was krabbelt da vor dem Schloss so sonderbar? Halt! Zurück. Was willst du von Dornröschen? Sie rief nach Prinzen, nicht nach Fröschen. Hinfort, du nasses Krötentier, das ist ein ander Märchen hier. Die Rosendornen, die Spitzen, werden dir den Leib aufritzen. Verflixt, der Lurch kommt durch. Hopst in aller Ruhe, ganz gemach, zu Dornröschen Schlaf. Zimmer. Hopst aufs Bett, krabbelt zum Gesicht. Man glaubt es nicht, als wäre der Frosch intelligent. Also man weiß genauestens, kennt, wo es lang geht. Kriecht an der Seite vorbei, an den Rippen. Hoch zu Dornröschens süßen Lippen. Ach so, das ist der Grund. Es hockt eine Fliege auf dem Mund. Doch Vincent macht sich gerade fein. Fliege. Das könnte dein Ende sein. Zack! Die Zunge saust aus dem Frosch heraus, ein kurzes Kleben, dann ist es aus. Dornröschen erwacht. Wer war's? Wer hat ein End gemacht? Dem Schlaf, dem Langen, dem ich verfangen. Wo ist der königliche Junge, der mich erlöst mit seiner Zunge? Der Galan, der Schlimme. Quark, ertönt des Frosches Stimme. Quark, um der Himmel, ewiger Gnade, ihr Götter, nein, warst du das gerade? Soll das die Erlösung sein? Hast du mich wach geküsst, Mutter, Vater, mir ist ein Frosch erschienen, mich zu befreien. Durch des Schlosses Hallen drang der Jungfrau Schrein. Der König erwachte, die Königin, die Minister, der Küchengehilfe fing sich eine Ohrfeige ein. Stubenmädchen und Lakaien, Stallburschen, Pferdesattler, Gouvernanten, Butler, Briefträger, Glaser, Schlosspolizei, alle erwachten
von dem Geschrei, das Dornröschen entsetzt an Hub, sogar eine bergende Hürdenbub, alle Erwachten wurden wach von dem Krach und freuten sich nicht wenig. Dornröschen, sprach der König, der Frosch hat nicht nur dich, er hat auch mich befreit und alle hier. Der Frosch ist ein Tier. Ich höre wohl nicht richtig. Das, mein Kind, ist nicht wichtig. Der Bann ist gebrochen. Ob ein Prinz kommt angeritten, ein Bauersohn herbeigeschritten oder ein Frosch kommt gekrochen, versprochen ist versprochen. Und auch die Königin, die strickte, nickte. Nein, rief Dornröschen, ich ekel mich vor Fröschen, heiraten, seine beliebige herbeigelaufene Amphibie. Ich töte die Kröte. Und Dornröschen nahm den Frosch in die Hand und warf ihn mit aller Kraft gegen die Wand. Ein Knall, gespritzt und vor Dornröschen stand ein wunderschöner junger Mann. Das kann ich mal nicht so richtig nachmachen. Der schaute die Maid zornig an. Die junge Dame ist sich zu fein, einen Frosch zu freien. Na gut, dann bist du für mich und meine Nächte auch nicht die Rechte. Außerdem, ich wollte sowieso nur die Fliege. Sprach der Jüngling, wandte sich ab sogleich und hopste stolz zurück zu seinem Teich. Und die Moral von der Geschichte, ich weiß es nicht. Das Leben ist hart, unerträglich. Täglich zeigt es sich aufs Neue, wie das Leben zuschlägt, voller Ironie. Träume vom Feinsten. Beim Erwachen musst du Zugeständnisse machen. Träume vom Zusammenleben mit einem königlichen Mann. Das soll es doch geben, dass auch ein Frosch eine Frau glücklich machen kann. Ein Frosch in der Hand und endlich wach ist besser als ein Prinz auf dem Dach. Dornröschen hat ihre Entscheidung bereut. Und wenn sie nicht gestorben ist, bereut sie sie noch heut. Geht abends zum Teich, einen Frosch zu fangen, nimmt ihn in ihre Hände, kehrt zurück ins Schloss und wirft ihn voller Sehnsucht gegen die Wände. Ansonsten ist nicht mehr viel passiert. Vierteljährlich wird das Zimmer neu tapeziert. So ist das eben. Wie im Märchen, so im Leben. Manche Liebesgeschichten enden mit Flecken an den Wänden.